Oh shit, krass. Oh krass. Mama! Ooh, didn't mean to make you cry. Nee, ja, ist gut, Bro, alles gut. Hä, aber krass, hast du es geübt oder hast du es jetzt einmal so gespielt? Weil ich habe das seit 10 Jahren plane ich die Stelle mal zu lernen, weil wir das immer, ein Homie und ich immer zusammen singen und wir sagen, Digga, wir müssen das mal auf Klavier spielen. Digga, es wird, es läuft einfach langsam drauf hinaus, es führt alles darauf hin, dass hier irgendwann das Supertalent im Discord gemacht werden muss. Auf das Rennen, echt, ihr müsst aufpassen, wie ihr fahrt, ne? Das ist richtig katzig, die eine Stelle. Okay, Lowshox, dein eigenes Rennen, ich mach dich platt, du Arschloch, Digga. Findet ihr den Hangar auch so verwirrend, dass man da Fahrzeuge einlagert? Und die dann. Nein! Oh doch! Oh Gott! Oh Gott! Das hätte fast geklappt! Ja! Ich finde, du sollst mal deine Fresse halten, Ole. Okay. Ah! Uploads laufen auf null. Ah. Also du kannst schon sagen, ich soll dein Cutter werden, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass du... Ah, Mann, nicht, dass ich schaff's! Dann wird er ziemlich blöd. Echt, Alphonse, wie man kannst du nicht werden? Ich will eigentlich irgendwann mal auf spielen, wie ich sehe. Oh nein, oh nein. Ja, Digga! Wir schauen uns die Einnahmen an, dieses verkackten Channels irgendwie. So, 180k mit Scheiße im Jahr. Joke. Dann bist du mal live immer in Mittwochs und Sonntagabend. Manchmal Sonntagabend. Ehrlich, Digga. Herzlich willkommen. Ich habe mir gerade noch hier Salamibrot reingepfiffen. Hab hier noch Apfelschnitz. Noch ein Mini-Hanuta. Hab davor auf Ehrenlos diese Maiskolben-Dinger gefressen. Und noch einen Joghurt mit der Ecke. Lalalala. Wir hören jetzt kurz diesen komischen Sound von Milanos. Let's go. Trink einen auf mein Wohl. Hier. 20 Flaschen. Bier. Milano, das ist ein absolutes scheiß fucking Brett, Digga. Ich hätte niemals gedacht, dass ich das sag, aber es ist ein absolutes fucking Brett. Roman, das ist tatsächlich ein guter Call. Bringt es noch was, weiter zu tunen, wenn der Beschleunigungsbalken schon längst voll ist? Und die Frage stelle ich mir seit 10 Jahren. Und ich habe bis heute keine Antwort, Roman. Falls irgendjemand die Antwort kennt. Irgendwie so vom Feeling bringt's was. Ich mach's immer. Ich mach's dennoch. Und dann noch Getriebe. Und alles. Hauptsache volle Kanne rein. Ich glaube, man ist da noch schneller. My collector never bed, please. Yeah. Ooh. Why you with me? Ooh. Oh. Like I'm Balotelli. You're the best, man. Love you. Ooh. Oh. Why you with me? Oh. Agaburu Jenny. I see your video in YouTube. Was denn, Großer? Goldfische sind gar nicht so schlecht. Also ja, das wird jetzt auch so schön reden, ne? Als Schimpanse und so. Die Goldfische sind ehrlich voll heftig. Digga. Da hat doch auch Felix Lobrecht so einen geilen Bit zu. Wenn Leute so sagen, ja, ey, Delfine sind voll die intelligenten Tiere. Und dann ist immer so dieses, ja gut, toll, aber kann so ein Delfin im Flugzeug fliegen? Glaub nicht. Dieses dumme Gelaut, ey, die sind voll intelligent. Finn. Sind die auch, Digga. Was können sie denn? Warum bauen sie denn keine Küche und kochen mir mal ein Omelett? Warum nicht? Die sind viel intelligenter als Menschen. Nee, aber das ist so das Thema, wenn Tiere irgendwie gelobt werden, die absolut dumm die Scheiße sind, Digga. Ein scheiß Goldfisch kann gar nichts. Ja, schon, aber er hat eine lange Aufmerksamkeitsspanne. Ja, schön, worauf will der achten? Ja, worauf will der achten? Worauf will der achten, Junge? Worauf will ein scheiß Goldfisch achten? Perle oder Steuerhinterziehung? Ich finde beides ganz nice, muss ich ehrlich gestehen.
Grüße gehen raus ans Finanzamt Recklinghausen. Da habe ich nämlich meine Briefkastenfirma gemeldet und dahinter ziehe ich unfassbar Steuern über Milliarden von Dollars, die über Offshore-Konten auf den Cayman Islands laufen, durch Macau geschleust. Sollte ich jemals die 1 Million Abos auf YouTube knacken, schneide ich mir die erneuten Frisur. Simon, du singst. Ja. Mama. Just killed a man. Wen? Put a gun against his head. Pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. But now I've gotta throw it all away. Mama. Didn't mean to make you cry, but sometimes wish I'd never been born at all. Carry on, but now I'm really mad. Das ist ganz großes Kino. Du darfst nicht zu krasse Kurven fahren. Du musst immer so fahren, dass du weiter nach unten rollst. Aber auch nicht zu schnell, damit du über die 5 rollst. Genau, Junge. Ja, Chester. Nein! Jetzt hau ich nicht runter. Jawohl, Chester. Nein! Jawohl! Ey, nee, du kleiner Pissnacken. Nee, das passt schon. Digga! Ja. Oh, ja, da noch Gas gibt, Digga. Oh, scheiße. Ja, da richtig schön. Aber jetzt fahren wir noch 24 Mal schneller, ne? Scheiß drauf. Oh, nee, ich dreh mich wieder wie ein Dulli, Digga. Ja, alles gut. Gut. Oh, ich hab's geschafft. Ich hab die Kurve gekriegt, ich hab den Controller schon losgelassen gehabt. Ich war letztens in der Bücherei und mein Schwanz war im Guinness Buch der Rekorde. Und dann hat der Mitarbeiter gesagt, ich soll ihn rausnehmen. Bitte, dann willst du das Overlook. Älter als wir alle zusammen. Why do you wanna end? Was it real or just pretend? Tell me, why do you wanna end?